أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. अफ़्व इख्तियार कर और मारूफ का हुक्म दे और जाहिलों से किनारा कशी इख्तियार कर। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के इस फ़िक्रे ने कि काना खुलुक़ुहुल कुरान, यानी आपकी ज़िंदगी कुरानी अहकाम और अखलाक की अमली तस्वीर थी। Schlag den Weg der Vergebung ein und vergib den Menschen und halte dich nicht auf mit den Unwissenden. Hazrat Aisha radiallahu anha sagt über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass sein Leben das Ebenbild des heiligen Korans war. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war der Hüter der höchsten moralischen Eigenschaften und hat uns die Lehre gegeben, dass wir aus diesem Meer der hohen moralischen Eigenschaften schöpfen sollen. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat uns diesen Weg geebnet. Das ist der Rang seines Prophetentums und in diesem Sinne ist er der Khatam an-Nabiyyin. Und im heiligen Koran heißt es, dass wir für dich den Glauben vervollkommnet haben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam empfing das letzte Buch, das eine Schariat bilden sollte. Wer kann dieses Buch besser verstanden haben als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Und wer kann die Absicht Gottes besser verstanden haben als er? Jeder Winkel seines Lebens ist eine Praxis des heiligen Korans und gemäß der Anweisung und dem Befehl ist diese Praxis auch das Vorbild, was jeder von uns einzuschlagen hat. Ich möchte heute Ihnen einige Punkte aus dem Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam präsentieren, einen kleinen Einblick darin geben, und wir sehen, dass dadurch eine große Schar von Menschen sich läutern konnte. Und Allah sagt, hüte dich vor den Unwissenden. Die Eigenschaft, die ich heute Ihnen vorlegen möchte, ist nämlich Vergebung. Der verheißene Messias a.s. sagt, die Menschen Gottes werden beleidigt, sie werden verfolgt. Doch ihnen wird gesagt, mischt euch nicht unter den Unwissenden. Jener vollkommene Mensch, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wurde ebenfalls beleidigt, verfolgt. Ihm wurden Schmerzen zugefügt. Aber er war
और खुद ही ज़लील व ख़ार die होकर Verkörperung आपके कदमों पर der höchsten moralischen Eigenschaften. Und er betete für diese Menschen, da Gott versprochen hatte und ihm gesagt कहने को hatte, तो ये एक आम सी बात है, hüte dich vor den लेकिन Unwissenden, मुसलसल hatte Gott ihm so auch versprochen, dass er geschützt bleiben wird vor diesen Menschen. Und genau dies geschah. और फिर जब Unser heiliger Prophet तो अब sallallahu alaihi wasallam एक ऐसा नमूना दिखाना konnte जिसकी मिसाल seine जब Ehre कायम हुई है und seinen कोई Rang नजर नहीं आती। wahren und ये vor seinen Augen wurden seine Feinde vernichtet und ihre Machenschaften und ihre Taten मुकाबले पर gingen zugrunde. तहम्मुल और बर्दाश्त का इजहार फरमाया। ये भी कोई मामूली चीज नहीं है। Zitat Ende. Es ist eine इंसाफ की नजर से देखने वाला कोई eigenartige तारीखदान हो und तो बावजूद einzigartige Eigenschaft, den Feinden auch dann zu vergeben, wenn man Macht hat बर्दाश्त und wenn man die Möglichkeit hat, का नमूना Rache zu üben. Diese Eigenschaft finden wir nur बाज़ ईसाई भी जब in dem Wesen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der ganzen Geschichte. चंद वाक़यात बयान Er besaß eine जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के grenzenlose अफ़्व के Eigenschaft des Vergebens रोशनी डालते हैं। und der Gerechtigkeit. Und jener Mensch, der einen gerechten Blick besitzt, अब्दुल्लाह बिन उबई बिन सलूल der vorurteilsfrei जो रईस richtet, wird sehen, dass ज़ाहिर में गो seine Eigenschaften ihresgleichen suchen. इताअत को Und es gibt auch Christen und Hindus, die dies geschrieben haben. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Ich möchte heute Ihnen einige Ereignisse aus dem Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vorlegen, die Licht darauf werfen, मुसलसल wie er den Menschen vergab. Abdullah bin Ubay bin Sulul तो möchte ich an dieser Stelle कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि erwähnen. Er war der Fürst der Munafiqin, der Fürst der Heuchler. अपना सरदार बनाने का सोच रहे थे, Er hatte zwar लेकिन आपके मदीना आमद oberflächlich den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam को हर angenommen, और मजहब aber की तरफ से सरबराह हुकूमत के तौर पर gehte insgeheim gegen den heiligen Propheten vor. तो ये Und शख्स in Medina आप सल्लल्लाहु अलैहि war वसल्लम seine Feindschaft से ज़ाहिर deswegen, नहीं, लेकिन weil अंदर से दिल से vor der Hijra des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nach Medina wurde er als Fürst von Medina gehandelt. Doch als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nach Medina kam und von jedem Stamm und jeder Religion und allen Menschen als ihr मिलता है Führer anerkannt wurde, war dieser Mensch, Abdullah bin Abi bin Salul, zwar oberflächlich sein और उसके मुकाबले पर Unterstützer, का इजहार होता aber है। innerlich ये इजहार जो दरअसल अफव hatte er in sich ein Feuer entbrannt gegen den heiligen Propheten और भी रोशन होकर sallallahu alaihi wasallam und जब बात के वाक़ ging auf verschiedenen Weisen und Wegen gegen den heiligen Propheten vor. जाहिर होता है, Vor der Schlacht von Badr lernen wir, आता है wie diese पूरी innere रवायत करते हैं कि मुझे Unruhe ज़ुबैर ने und बताया, Vorgehensweise रज़ियल्लाहु अन्हु und der ने Hass बताया von Abdullah bin Abi bin Sulul gegen den heiligen Propheten, wie dieser कि इलाका ihn hütete. एक चादर Und wir sehen, wie geduldig der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war und wie er den Menschen vergab. रज़ियल्लाहु Wenn wir sehen, की इयादत के लिए बनु हारिस wie später, als jegliche Macht in seinen Händen war, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Gerechtigkeit und Vergebung handelte. पहले तशरीफ ले In einer Überlieferung heißt से पहले es, कि एक ऐसी dass मजलिस के पास से Usama जिसमें bin Zaid radiallahu ta'ala anhuma berichtete, der heilige Prophet कबूल नहीं किया था उस वक्त। Muhammad sallallahu alaihi wasallam हाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा इस मजलिस में ritt einmal मुसलमान भी auf einem Pferd und hinter ihm war Usama bin Zaid और यहूदी und बैठे। sie gingen, और इसी मजलिस में अब्दुल्ला बिन vor रवाहा der Schlacht von Badr war das, जब इस मजलिस वालों पर गधे के पांव से उठने reisten वाली sie, धूल पड़ी,
und sie gingen an eine Majlis, an eine Sitzung vorbei, wo Abdullah bin Abi bin Sulul da saß, das war jener Heuchler. Er hatte den Islam noch nicht angenommen gehabt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sah, dass dort auch Muslime saßen und Götzendiener saßen und Juden saßen. Und in dieser Sitzung saß auch Abdullah bin Rawah, die Menschen sahen, dass das Esel, auf den der heilige Prophet saß, dass dieser mit dem Sand unter sich spielte. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ging herunter, machte Tabligh, lud die Menschen zu Allah ein, rezitierte aus dem heiligen Koran. Abdullah bin Abi bin Sulul sagte: O Mensch, das, was du sagst, ist nicht richtig. Und auch wenn das richtig ist, dann geh nach Hause und lehre jenem, der zu dir selbst kommt. Komm nicht zu uns. Als Abdullah bin Rawaha diese Worte von Abdullah bin Abi bin Sulul hörte, sagte er: Nein, o Prophet Allahs, kommen Sie zu unserer Sitzung und rezitieren Sie aus dem Koran, denn wir sehnen uns danach. Daraufhin standen alle Menschen auf und diskutierten miteinander und stritten miteinander. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam versuchte sie zu beruhigen, und als alle ruhig waren, setzte er sich wieder hin auf seinen Esel und ging zu Sa'd bin Ubadah und sagte: Abdullah bin Ubay bin Sulul sagte dieses und jenes. Sa'd bin Ubadah sagte zum heiligen Propheten: O Prophet Allahs, bitte vergeben Sie ihm. Ich schwöre bei Allah, der Ihnen den heiligen Koran offenbarte. Allah hat Ihnen das Recht gegeben und hat Ihnen den Koran gegeben. Die Menschen aus diesem Boden hatten beschlossen, Abdullah bin Ubay bin Sulul zu ihrem Fürsten zu machen, aber Allah Ta'ala schickte dich, o Prophet Allahs, in diese Stadt. Und Abdullah bin Ubay bin Sulul war daraufhin sehr betrübt und hat euch dieses Verhalten deswegen gezeigt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vergab ihm, und nicht deswegen, weil Ubadah bin Sa'd ihm dazu riet, sondern der heilige Prophet wollte ihm mitteilen, welche Vorgehensweise Abdullah bin Ubay bin Sulul eingeschlagen hat. Aber Vergebung und die Eigenschaft zu vergeben hatte er in sich eingepflanzt. Er vergab allen, die ihm Schmerzen zufügten, und geduldete sich. Und genau diese Lehre gab er auch seinen Gefährten. Doch als Abdullah bin Ubay bin Sulul weiterhin ihm Schmerzen zufügte und nicht aufhörte, das heißt in einer Überlieferung, Jabir bin Abdullah radiallahu anhuma berichtet, dass wir auf einer Schlacht uns begeben hatten, als die Muhajirin, also diejenigen, die von Mekka nach Medina ausgewandert waren unter den Muslimen, einmal einen Ansar angriff. Daraufhin sagte der Ansar: O Ansar, kommt zu meiner Hilfe. Und der Muhajir sagte: O Muhajirin, kommt zu meiner Hilfe. Der heilige Prophet kam und sagte: Was macht ihr dort? Das ist unwissend. Daraufhin wurde ihm gesagt, dass ein Muhajir, ein Ansar, sich mit einem Ansar stritt. Der heilige Prophet sagte: Hört auf mit diesem Streit. Streitet euch nicht über diese Dinge. Doch als Abdullah bin Ubay bin Sulul dies hörte,
sagte er und verbreitete die Nachricht, die Muhajirin haben uns angegriffen. Wenn wir nach Medina zurückkehren, werden wir den Fürsten von Medina rausschmeißen. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies hörte und Hazrat Umar radhiyallahu anhu aufstand, sagte er: O Prophet Allahs, erlaube mir, dass ich diesen Heuchler ermorde. Als der heilige Prophet dies hörte, sagte er: Vergib ihm, damit die Leute nicht sagen, Muhammad hätte seine Freunde niedergeschlagen. Obwohl er sich auf diesem Wege befand und ein Heuchler war, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass man ihm vergeben sollte. In einer Überlieferung heißt es auch, dass der heilige Prophet Ubay ibn Sulul zu sich rief und sagte: Ich habe dies gehört, stimmt das? Doch er und seine Freunde sagten, dass dies nicht stimme. Und sie sagten, der ihnen das gesagt hat, hat einen Fehler gemacht. Doch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wandte sich ab und fragte nicht weiter. Allah hatte dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mitgeteilt, was geschehen war, und hatte ihm gesagt, dass dies wahr ist. Im heiligen Koran finden wir auch dieses Geschehnis. Und im heiligen Koran heißt es, die Übersetzung lautet: Wenn wir nach Medina gehen werden, werden wir den Ehrenwertesten unter uns von uns weisen, obwohl alle Ehre bei Allah liegt und Allah kennt die Heuchler. Wer könnte mehr als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wissen, dass Abdullah bin Ubay bin Sulul ein Lügner und ein Heuchler ist? Aber seine Weitsicht, die so groß war, dass er schon im Voraus wusste, dass dieser ein Heuchler ist, vergab er ihm. Und bevor sie Medina erreichten, sagte der Sohn von Abdullah bin Ubay bin Sulul, der sehr aufrichtig war: O Prophet Allahs, ich habe gehört, dass mein Vater dies gesagt hat. Wenn ihr mir erlaubt, dass ich ihn töten soll, dann mache ich das sehr gerne. Denn wenn dies jemand anderer macht, dann besteht die Gefahr, dass ich Rache übe und ihn ermorde, der meinen Vater ermordet. Deswegen möchte ich ihn selbst ermorden. Der heilige Prophet antwortete: Nein, ich möchte ihn nicht bestrafen, sondern ich möchte mit deinem Vater mit Gnade und mit Milde umgehen. Genau auf dieser Reise, in der Hazrat Aisha radhiyallahu anha wegen eines Fehlers zurückblieb und ein Sahabi, der dort sich aufhielt, sah, dass Hazrat Aisha radhiyallahu anha sich dort befand und vergessen wurde, sagte er: Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hazrat Aisha radhiyallahu anha verhüllte sich. Der Sahabi nahm sein Kamel und nahm Hazrat Aisha radhiyallahu anha mit. Und als sie die Karawane erreichten, sagten die Heuchler, sie verbreiteten falsche Tatsachen, falsche Vorwürfe gegen Hazrat Aisha radhiyallahu anha. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde sehr unruhig, weil ein Vorwurf gegen Hazrat Aisha radhiyallahu anha war ein Vorwurf gegen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beziehungsweise der Versuch eines Vorwurfs. Als dies geschehen war und die Muslime Medina erreichten,
अल्लाह ताला की तरफ से ging der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in die Moschee und hielt eine Rede. तो तब भी Er sagte, उन लोगों को इस सजा नहीं mir wurden Schmerzen zugefügt wegen meiner Familie. लगा रहे हैं बल्कि अफ से काम लिया बल्कि Doch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam जब अब्दुल्ला बिन उबई फौत हुआ तो उसके बेटे ने zeigte große Geduld und bestrafte die Leute nicht, die dies verbreiteten, sondern wartete, und als Allah ihm offenbarte, dass Hazrat Aisha radhiyallahu anha unschuldig war und dass diese Vorwürfe falsch waren, vergab er diesen Menschen, die diese verbreitet hatten. In den Überlieferungen heißt es, als Abdullah bin Ubay verstarb, sagte sein Sohn, der ein aufrichtiger Muslim war, O Prophet Allahs, bitte gebt mir euer Tuch, damit ich darin meinen Vater begraben kann. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab ihm sein Tuch. Und seine Gnade war so groß, dass er zu seinem Janaza ging und dieses leitete und am Grab für ihn betete. Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagte, ihr wisst, dass dies ein Heuchler ist. Und über einen Heuchler sagt Allah, wenn du 70 Mal für ihn um Vergebung bittest, auch dann werde ich ihm nicht vergeben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, Allah hat mir aber nicht verboten, für ihn zu beten. Deswegen werde ich versuchen, mehr als 70 Mal für ihn um Vergebung zu beten, solange mir Allah dies nicht verbietet. Und ich werde für ihn noch mehr beten. Das war sein vollkommenes Vorbild, dass er auch gegen diese Heuchler zeigte. Ich möchte auch einige andere Beispiele an dieser Stelle erwähnen. Es gab einige Beduinen, die ungebildet waren, die Dinge taten, die moralisch verwerflich waren. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vergab ihnen immer. Hazrat Anas radhiyallahu anhu berichtet, dass ich mich mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam befand. Er hatte ein dickes Tuch an und ein Beduine kam und riss an diesem Tuch, und durch diesen Druck verletzte sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Der Beduine sagte, O Prophet Allahs, gib mir 2 Kamele aus diesem Schatz, das du bekommen hast. Als er so sprach, blieb der heilige Prophet zunächst ruhig und sagte dann, das Eigentum gehört Allah und ich bin ein Diener Allahs. Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, du hast mir Schmerzen zugefügt. Ich werde Rache üben. Der Beduine sagte, du wirst keine Rache üben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, warum werde ich dies nicht tun? Der Beduine sagte, weil du nicht Rache übst, wenn jemand etwas Schlechtes macht. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam lächelte, denn er sah, dass der Beduine wusste, wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam handeln würde. Daraufhin sagte der heilige Prophet, gab den Befehl, gib ihnen ein Kamel und ein anderes, was ihr mit Datteln voll
belasten sollt. Gibt ihm 2 Kamele. Und dann schauen wir weiter, wie er mit den Feinden vorging. Hazrat Anas radiyallahu ta'ala anhu berichtet, dass die Quraysh von Mekka, 80 ihrer Leute, kamen zum Namaz Fajr und stürzten sich auf die Muslime und griffen sie an und wollten den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam töten. Doch man überwältigte sie. Später vergab der heilige Prophet diesen Menschen und ließ sie gehen. Kann jemand ein solches Beispiel in der Welt zeigen, dass Kriegsgefangene, die solche Taten begehen, dass man ihnen vergibt? Der heilige Prophet sagte zu ihm, geht, ihr sollt nicht bestraft werden. Hasham bin Anas bin Zaid berichtet, ich hörte, wie Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu sagte, ein Jude kam einmal zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sagte, nicht Assalamu alaikum, sondern Assalamu alaikum, das bedeutet, Vernichtung sei auf dich. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte seine Gefährten, wisst ihr, was er gesagt hat? Er sagte zu mir, Assalamu alaikum. Als die Gefährten dies sahen, fragten sie den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, O Prophet Allahs, sollen wir ihn töten? Der heilige Prophet sagte, nein, tötet ihn nicht. Er lehrte seinen Gefährten, dass ich nicht nur meinen Gefährten und meinen Freunden und den Muslimen vergebe, sondern auch den Feinden und denen, die uns Schmerzen zufügen, für die Gott gesagt hat im Heiligen Koran, dass sie unter bestimmten Umständen auch bestraft werden müssen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten, man versuchte ihnen, sie zu vergiften. Eine jüdische Frau mischte Gift in das Essen. Die Gefährten wollten sie überwältigen und töten. Doch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verbat ihnen dies und sagte, nein, lasst sie gehen. In einer langen Überlieferung heißt es, Hazrat Hamza radiyallahu ta'ala anhu wurde in der Schlacht von Uhud Shahid gemacht und ermordet, und der Mörder befand sich in Medina, und als er sagt, ich ging nach Taif, als das ganze Mekka Muslim wurde, und der heilige Prophet schickte seine Botschafter nach Taif, und ich sagte zu diesen, der Prophet Allahs übt keine Rache durch seine Botschafter. Ich ging mit diesen Botschaftern zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und als der heilige Prophet mich sah, fragte er, bist du Rashi? Ich sagte, ja, ich bin Rashi. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, hast du Hamza getötet? Rashi sagt, ich antwortete, ja, o Prophet, es ist so, wie du gehört hast. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam vergab ihm und sagte, ist es für dich möglich, dass du nicht vor mir trittst? Rashi sagt, nach diesem Befehl ging ich aus Medina raus und erblickte nicht mehr den Propheten. Man sieht, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam als er über den Tod von Hamza nachfragte und fragte, wie du ihn ermordet hast, die Sahaba sagen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam weinte und Tränen in seinen Augen hatte, denn Hazrat Hamza war der Onkel
कत्ल का हुक्म इसलिए दिया des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den er liebte, der den heiligen Propheten unterstützt hatte gegen Abu Jahl, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने में सबसे ज़्यादा den शिद्दत Mörder von Hazrat Hamza, जब इकरमा को ये खबर मिली konnte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht sehen, doch er vergab ihm. तो वो यमन की तरफ भाग गया इसके पीछे पीछे उसकी बीवी जो उसकी चचाजाद थी Als Mekka erobert wurde, हारिस बिन हिशाम की बेटी थी इस्लाम कबूल करने के बाद गई vergab, उसने उसे साहिल hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auch dazu aufgerufen, Akrama, den Sohn von Abu Jahl, zu töten, ये भी है कि weil er किश्ती में सवार und sein Vater पाया और उसे इसका den heiligen Propheten und allen Muslimen कि ऐ मेरे चचाजाद मैं तेरे am meisten Schmerzen zufügten. Sie töteten viele Muslime. करने वाले Als Akrama लोगों में से सबसे Ikrama hörte, dass dass für ihn तुम अपने आप को बर्बाद न der Befehl erlassen wurde, dass er getötet werden soll, मान तलब कर ली है floh er आ जाओ वापस हजरत mit der Tochter von Haris कर देंगे कुछ नहीं कहा bin Hisham. Diese hatte den Islam के साथ वापस आए angenommen. Sie sah ihn. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी बीवी ने मुझे बताया है In einer Überlieferung heißt कि es, आपने मुझे अमान दे दी है das war die Frau von Ikrama हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने und फरमाया sie war Muslimin. आपको अमान दी गई Sie sagte, इस बात का सुनना था कि इकरमा ने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, O Prophet Allahs. व रसूल फिर इकरमा ने शर्म के बायस अपना सर झुका लिया Sie ging zu ihrem Mann und sagte, ich komme vom Propheten फरमाया und ich habe den Propheten gebeten, dass er dir vergeben soll, denn er ist der Größte der Vergebenen. अगर तुम Er wird dir vergeben, komm zurück. कुछ मुझसे मांगो Ikrama ging mit seiner Frau zurück zum heiligen Propheten und sagte, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meine Frau sagt, dass du mir vergeben möchtest. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ja, sie spricht die Wahrheit. ये दुआ दी कि अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ले इकरमा ता Du कुल्ल अदावतिन befindest dich in Frieden. मुंतकिन Ikrama antwortete, Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu वो ज्यादती जो मुझसे करता wa रहा annaka Muhammadun abduhu wa rasuluh. कि ऐ अल्लाह Und Ikrama मेरे बारे में जो भी कहता रहा senkte seinen Kopf. वो उसको बख्श दे Der heilige Prophet क्या है sallallahu alaihi wasallam sagte, माफी कोई मिसाल O Ikrama, wenn du etwas wünschst, was ich besitze, dann sprich. मुबारक वसल्लम इन्नका हमीदुम मजीद Ikrama sagte, एक शख्स O Prophet, फुज़ाला बिन ich möchte nur, dass du mir alle meine Sünden vergibst, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि die ich gegen euch gemacht habe. Daraufhin betete der heilige Prophet से आया sallallahu alaihi wasallam, अल्लाह ताला ने O Allah, आपको vergib उसके Ikrama खबर कर दी und vergib ihm alle seine आपने उसे बुलाया Sünden, die er gegen uns gemacht hat, पूछा कि किसने ये und vergib alles, was er gesagt hat. जाहिर है जब पकड़ा गया तो उसने झूठ बोलना था Kann man denn ein anderes Beispiel sehen dieser großen Vergebung? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa barik wa sallim innaka hamidun और majid. उसके सीने पर अपना हाथ रख दिया Eine Person, बगैर किसी खौफ के Usala, क्या उस यार उसके पास है ging, ऐसे वो आया हुआ als er Mekka zurückerobert wurde, ging er zum heiligen Propheten und hatte im Sinn, ihn zu töten. तमाम नफरत दूर Allah Ta'ala hatte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam इरादे से मैं निकला था dies उसके mitgeteilt. Er rief, der heilige Prophet rief ihn zu sich दरिया बहा दिए und fragte ihn, warum bist du gekommen? बस ये था Er antwortete, का er सलूक log und मुजरिम पकड़ा जाता है gab बजाय सजा देने के andere Antworten und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam rief ihn zu sich, करते हैं legte seine Hand auf seine Brust und lächelte. खातिर अपनी जान तक कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाए Usala sagt, als der Prophet seine Hand auf meine Brust legte, कोई और मुकाबला कर सकता है verging all der Hass, den ich gegen ihn hatte. लेकिन Und हमारे jener Mensch, den ich töten wollte, अल्लाह ताला के इस फरमान veränderte mein Herz में याद रखना चाहिए und ich fing an, ihn zu lieben. मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे लिए उसवा हसना है Das war die Praxis meines चलना Geliebten gegen seine Feinde. आज के मुसलमान Er को फर्ज है काश कि इनको समझ आ जाए schoss mit Pfeilen der Liebe um sich.
sodass seine Gegner sofort bereit waren, ihr Leben für ihn zu opfern. Es gibt keinen Menschen, der mehr vergeben könnte, der eine größere Liebe besitzen würde. Wir sollten immer vor Augen behalten, Allah hat uns gesagt, der Prophet ist ein vollkommenes Vorbild für euch. Deswegen sind wir verpflichtet und alle Muslime sind verpflichtet, sich nach dieser Praxis zu richten und zu orientieren. Mögen die Muslime dies heute verstehen. Hazrat Aisha radhiyallahu anha berichtet, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihm wurde immer die Möglichkeit gegeben, zwischen mehreren Wegen zu wählen, und immer wählte der heilige Prophet den leichteren Weg. Es sei denn, dieser leichte Weg war eine Sünde, dann war er derjenige, der diesen Weg niemals wählte. Er war derjenige, der seine Feinde vergab, außer jenen, die die Grenzen Allahs überschritten. Und diese Menschen bestrafte der heilige Prophet aufgrund des Befehls Allahs, von Allah. Über Hazrat Umar radhiyallahu anhu wird berichtet, dass er einmal während einer Diskussion zum heiligen Propheten sprach: O Prophet Allahs, meine Eltern seien für dich geopfert. Noah hatte für sein Volk gebetet: O Allah, lass keinen Kafir, keinen Leugner unter den Menschen walten. O Prophet, was wäre mit uns geschehen, wenn du auch dies gebetet hättest? Wir wären alle vernichtet worden. Wir haben dir Schmerzen zugefügt. Deine Zähne wurden Du wurdest angegriffen und deine Zähne litten darunter. O Prophet Allahs, du hast diesen Menschen vergeben, weil sie nicht wussten, was sie taten. Der verheißene Messias sagt, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gewann Eroberung über alle Menschen in Mekka und vergab ihnen alle ihre Sünden und bestrafte nur diese wenigen Menschen, über die Gott ganz klar gesagt hatte, dass sie bestraft werden müssen, weil sie große Sünden begangen hatten. Doch er vergab allen anderen Feinden und sagte: La tasriba alaykum al-yawm. Ihr sollt an diesem Tage nicht verfolgt werden. Und diese große Sache, die sehr schwer aussah, praktizierte der heilige Prophet. Tausende Menschen nahmen den Islam an. Das war die Vergebung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die sehr schwer war und sehr schwer zu praktizieren war. Doch der heilige الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. ما